Sonntag, 26. Januar, 13 Uhr, Stadion an der Grünwalder Straße, 1860 München gegen Braunschweig, 4 zu 1. Marco Hüller, Philipp Steinhardt, Dennis Erdmann, Dennis Dressel, Daniel Wein, Yvkan, Pakir Klou, Aron Bitzel, Stefan Nex, Shasha Mülhüseers, Noel Neiman, Jan, Marius, Wiltsch, Nes Braunschweig, Jasmin, Fritz Sieg, Benjamin Kessel, Niko, Giawaski, Robin Zickle, Stefan, Stefan Nkansha, Bernd, Njörg, Sebastian Frister, Markel Bär, Mach, Machfi, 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 Ale, Man, Kadi, Danilo, Wai, B, Machfi, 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 Uar, K, Uar, Zeit, 14.53 Uhr. Fumf Cs.